Nachtgebet complet, Moderato cantabile. Stark verdüsterte Klosterkirche, Zöglingsgesang. Procul recedant somnia et noctium phantasmata, hostemque nostrum comprime ne polluantur corpora. Zöglingsgesang, bevor sie in die Betten schlüpften, im Schlafsaal riesengroß, bewacht vom sogenannten Schlafsaalmeister. Das war die sogenannte Komplet, benediktinischer Nachtgesang, gesungen vor dem Einnachten. Das war die gewaltige Melodei, lateinisch schöner als deutsch. Herr, die Träume mögen weichen und auch die nächtlichen Hirngespinste, halt unseren Feind darnieder, damit die Körper nicht beflecket werden. Sodann war, und darniederhalten heißt also comprime, komprimieren, halt unseren Feind. Sodann war Lichter löschen, nur noch der Schlafsaalmeister zirkulierte, bewachte den Schlaf, der Meister unserer Träume. Der Feind jedoch, der gute Bekannte, ein Teil von uns, selten ließ er sich komprimieren, der zwischen unseren Beinen baumelte, schlief tagsüber. Nachher kommt die zweite Version, Nachtgebet complet, Andante con fuoco. Zwischen sieht man eine Vorderansicht von der Klosterschule Disentis, unten ein Pfeil, Klosterkirche, oben ein Pfeil, Schlafsaal. Das was stattgefunden hat. Nachtgebet complet, Andante con fuoco. Hostemque nostrum comprime, ne polluantur corpora. Selten ließ er sich komprimieren. Ora et labora, ohne Arbeit kommt er nicht. Seid nur nicht so faul und so verweicht. Genießen ist bei Gott nicht leicht. Schnell wird er größer, der Feind, besiegte uns im Nu. Betten, gieren, ächzen, schaukeln, pollen kannten wir von der Biologie, polluieren, französisch polluer, in allen Benediktinerklöstern, spritzen sechstes Gebot, die Säfte springbrunnartig auf, steigt der Strahl und fallend fleckt er die Schenkel, bewacht von den Schlafsaalmeistern, ermuntert vom lateinischen Spruch, siehe oben, Corpus, Corporis, Plural, Corpora, so viel konnten wir schon in den unteren Klassen, obgleich der Akkusativ Neutrum immer Schwierigkeiten bot, in allen Internaten nächtens, gregorianisch, Wichser, Meisterschaften ewig unvergesslich. Und käme einer von den Zöglingen dieser klassischen Institute und sagte heute, er hätte seinen Stil nicht gestreichelt, damals den Feind nicht gebläht. Ich zum Beispiel, Wiederkehr, der fernhin spritzende Hürlimann, Fleiner, Schlapp, Schugetti, Gondrau, so dürfte man füglich sagen, er habe sich gelogen in den eigenen Sack. Was haben Sie selber denn für ein Verhältnis zur Liebe? Ich erinnere mich an einen Aufsatz von Ihnen, an einen Aufsatz über eine Klassenzusammenkunft, wo Sie schreiben, man habe damals zu Ihnen und einem Kollegen gesagt, aha, freier Journalist, freie Liebe. Ja, das haben die gesagt, weil die waren alle verheiratet und sehr solid verheiratet. Die meisten übrigens auch mit Frauen, die eine sogenannte Mitgift und vielleicht auch andere Gifte in die Ehe eingebracht haben. Und ich war dort mit meiner Freundin, mit der ich weder verlobt noch verheiratet, sondern nur verbandelt oder verbunden war. Und das hat dann einiges zu reden gegeben, hin und her. Sind Sie denn eine treue Seele oder plädieren Sie für die freie Liebe? Also ich kann sehr treu sein und sehr treu bleiben, aber nur solange eben die Liebe hält. Und ich glaube nicht daran, dass man eine tote Liebe wieder auferwecken kann. Ist das nicht eine große Illusion überhaupt denn, Liebe? In unserem Leben und Dasein? Ich meine, Doch, das ist sicher ja, wie soll man das nennen? Es ist mehr als ein Gefühl, es ist eine Erschütterung, die überhaupt nicht in die heutigen Produktionsverhältnisse hineinpasst. Also wenn jemand um 8 Uhr ins Büro geht oder um 7:30 und um 6 Uhr nach Hause kommt und sich dort mit Ellenbogen und Füßen und Krallen und Zähnen wehren muss, dass seine Karriere auch richtig funktioniert. Und dann soll er am Abend heimkommen und wann fängt dann die Liebe an? Um 9 Uhr, um 10 Uhr, nach dem Nachtessen, vor dem Nachtessen? Oder fängt sie vielleicht schon im Büro an, an der falschen Stelle. Das ist natürlich dann katastrophal für die Produktionsverhältnisse. Dort leidet dann die Rentabilität darunter. Also ich glaube, die wirkliche Liebe, die sich Zeit nimmt, ist heute irgendwie ist out. Vermutlich war sie das immer schon. Der fröhliche Landmann. Hello, mein Herz, mein Leben, bonjour, mein Augenlicht. Es weben die Spinnen schon an ihren Netzen, es letzen schon die Lerchen ihre Brut, die Kühe geben Milch, die Melkmaschinen beginnen schon zu summen und die Bienen, die Sauen werden abgeholt zum Schlachten, die alten Karpfen laichen in den Grachten, der Bauer steigt in seine Hose und auf der Weid die Herbstzeitlose ist frisch betaut. Bonjour, du meiner Götzen, mon amour. Süßer Frühling, wondervolle Blum, heftiges Verlangen, mon désir, mein Spatz, mein Turteltäubchen, Rebellin, gurrendes Rebellentier. Die Pferde liegen nicht mehr auf der Erden, die Neonlichter in den Ställen sind erloschen, die Spatzen und die Wettersatelliten piepsen und aus den Radios tönen schnelle Goschen. In Algier rufen schon die Muezzine zum Frühgebet, die erste Mine springt in Kabul, die Kälbchen springen voll Übermut, die Schwalben singen und auch die Popen in Murmansk. Die Flugzeugträger sind schon ausgelaufen, ich lausche deinem leisen Schnaufen, der Regenwald steht still und schweiget, und aus den Magerwiesen steiget der Morgennebel still empor. Ach Spatz, feins Liebchen, mon amour, die Schafe treibt man bald zur Schur, in Russland fließt der Fluss Amur, in Russland strömt der stille Don, die Concorde fliegt mit vielen Frohn von Feuerland nach Archangelsk, mein Turteltäubchen, gurrende Rebellin, meine Taube, hörst du das Öl aus unserer Erde fauchen, siehst du die Enten in dem Röhricht tauchen, mein Herz, mein Augenlicht, mein Täubchen, mon amour. Susanne meae laudes, also Lobpreisungen meiner Susanne. Es könnte aber auch heißen, meine Lobpreisungen der Suzanne. Ja. Zu einer Ballettmusik von Stravinsky. Heizen, heizt eure Körper, pfeffert unseren Geist, wackelt mit den Becken wie die Dackel, drehen wie die Sonnenblum, Sous-sol, Kellerblum, Weidenpflanz, Veitstanz, Rossschwanz, Setzkopf, Wendehals, Hals, Cheer. Renk deinen Körper aus, Vizekönigin der Reptilien. Und dieser Koch der scharfen Töne, darf er oder nicht, Perkussionist, deine Schenkel in den Senkel stellen, angesichts der vielen Faux Culs. Säusle, surre, Suzanne säume nicht, savouröser Heugümper. Elfenbeinernes Türmchen, davidischer Stern, goldenes Haus, Saus. Sehr geehrte Panthertatze, hochkotierter Kautschukkörper, vielgerühmte Schlingelliane, federnder Gazellenschenkel, Madame, erhöre uns, Säusle, surre, hüpfe, wende, drehe, jucke, spute, springe, spreiz dich, psorgs eus. Zurück. Im Alter, zurück aus dem Altersturnen, seh ich dich richtig, ein Buch in deinen immer noch zarten, fleckigen Händen, geschmackvoll beleuchtet in euren teuren vier Wänden, seh ich deinen Blick auf meine Zeilen fallen und gichtig, nimmst du ein altes Gedicht hervor, etwas zittrig, nicht dieses, nein, eins aus der Leidenschaftszeit, entfernst die Linsen, stellst den Thermostat auf Vergangenheit, blätterst zurück im Leben, spürst die Erschütterung und denkst dir, du hast dann vielleicht einen grauen Zopf. Er hat mich besungen, der lockere Vogel, mein Wiedehopf, ein Schattenbewohner schon damals und jetzt ein Totenkopf. Ich werde dann nichts mehr denken. Sie hat mich verpasst, denk ich jetzt, sie hat mich verschmäht und erfasst mich ein Elend darob. Ich bin schon verblasst. Es ist noch nicht lange her, da wurden vom Zürcher Publikum die Heidi-Filme begeistert und in aller Unschuld beklatscht. Ein knorriger Alpöhi mit dem glustigen, anmächerligen Meitli allein in der Hütte. Und was hat man sich dabei gedacht? So ein zutraulich Kind, so ein alleinstehender Mann, es webt die Sympathie ihre unsichtbaren Fäden zwischen den beiden, und ein bisschen wird man sich wohl noch streicheln dürfen, und das Kind sitzt am Abend doch sicher ein wenig auf den Knien des Alten, der einen prächtigen Kopf hat und in der Bergluft auch ganz munter geblieben ist. Und die würzige Luft trägt doch sicher auch das ihrige bei. Gestreichelt ist schnell einmal. Der Alte ist vom Leben enttäuscht, so steht es bei Johannes Spyri, und da kommt das junge Blut quicklebendig auf ihn zu, da wird er doch wohl einmal streicheln dürfen, oder? Dass der Alte abartig, also zum Beispiel ein Exhibitionist gewesen sei, wollen wir nicht annehmen, aber immerhin, die Situation ist verfänglich. Außerdem, was einsame Sennen mit ihren Tieren treiben, ist manchmal auch im Tal bekannt geworden. Da kann man sich wirklich fragen, wie wenig Johanna Spyri beim Erschaffen ihrer Geschöpfe und beim Schildern der Situationen sich gedacht hatte, wie wenig die viktorianisch empfindende Frau fantasieren durfte, oder doch, und wie viel sie ausklammerte. Und der Geißenpeter, der überall, Zitat, pfeifen und rufen musste und seine Rute schwingen, war denn der ein Unschuldsengel? Keines zu jung, um Doktor zu spielen, und auf der Alp ist man unbeobachtet und vor Lehrern sicher und vor Strafen. Ode an die Schweizerische Bankgesellschaft. Untertitel, wo sie auch im Einsatz sind, die Bankgesellschaft ist immer in ihrer Nähe. Welche Macht geneigter, gebeugter Leser befreit uns heut von der eingeborenen, inhalierten, eingefleischten Unterdrückung? Können wir nur selber tun. Los, die Internationale gebrüllt. Wer's glaubt, dass wir das selber tun, bezahlt der Kreditanstalt einen Zins. Wir rachitischen Dünnblütler, wir schmucken Küngel, Zaghäftlinge, Sirupfröschli, Sängerknaben, wir selbst sind allzu schwach, wir keimfreien Kummerbuben, Feuilletonfreaks, wir etc., wir und so weiter, wir sind im eigenen Land, von dem uns keine Parzelle gehört, gehören wird, wir sind im eigenen Land schon längst nicht mehr daheim. Besetzt, umschlungen, umarmt, bewohnt von Spulwürmen, Bürowürmen, Patrons, Banktrichinen, von Hohlwürmen, Betonschlangen, Zinseszinsen, Wickelbanden, umarmt, bewohnt, umgarnt, halb erstickt und fast zerquetscht von selbstgebrauter Unterwürfigkeit, die aus unseren Plastikgurgeln trieft, eitrig. Besetzt von der eigenen Army, TV, PR, IBM, EDV, Psychagogen, Schafhirten, Lämmergeiern, Beschulern, die Hirne hinterfützig besetzt, zersetzt vom Wunsch nach Wunschlosigkeit, vom entsetzlichen Aussatz der Geduld. Bundesgenossen, Genossen von auswärts, kurzes militärisches Lachen, brüderliche Hilfe gefällig, ein Panzertänzchen Marschall Gretschko am Mietengä, Afghanistan am Finsteraarhorn oder deutsche demokratische Stiefeli brüderlich zum Sechseläutenmarsch. Fraternelle Fraternité hieß das früher. Was ist aus den Wörtern geworden? Brüderlich darf man fast nicht mehr sagen, verflucht. Begeistert sei sie empfangen worden, die Armee der Republik, im Jahre 6 der Republik, neue Zeitrechnung. In den Lesebüchern steht 1798 Untergang der alten Eidgenossenschaft im Monat Ventôse. Messidor war noch weit, die Ernte nicht eingebracht. Freiheitsbäume geschnitten im Wald der Knechtschaft hätten, so heißt es, die Vorfahren und getanzt, man glaubt es kaum, getanzt, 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 den Samba der Befreiung getanzt, die steinernen Verhältnisse zum Tanz gezwungen, ça ira, les prêtres lanternes mit bisschen Bruderhilfe französisch gejodelt, le temps des cerises, la Carmagnole gesungen und gefunden, die Welt habe nicht eher Ruhe bis der letzte Fürst mit des letzten Pfaffen Gedärmen erdrosselt sei und haben den Rasen betreten, die Autos falsch parkiert und ungeniert an die Paläste gebrunzt, Friede den Hütten, Krieg den Palästen, wenn auch kurz, aber immerhin die Berner Mutzen zum Tanz gezwungen, gefickt, die gnädigen Herren leurs Excellences de Bern in den Arsch gekickt, ins Exil geschickt. Weit und breit keine Armee zu sehen, die uns helfen könnt, die eigene schon gar nicht, von der uns kein Panzer gehört. Die Amerikaner kann man nicht holen, die Lieben, die sind schon da und Napalm brauchen sie nicht, verwalten unseren Wortschatz und das übrige Geld, besetzen die Kinos, entwerfen Frisuren und Hosen. Wer denkt bei Lévi-Strauss an Frankreich? Plombieren unsere Zungen, verpflanzen die Herzen nach Arizona, Flusskorrektur, Verbauung, Hirnströme kanalisiert, unsere Mäuler mit ihrem Gummi gestopft, der letzte Schrei aus Manhattan gellt durch die Gassen im Niederdorf. Drum, Honey, mein Schatz, let's face it. Die Lage ist heavy, wie man auf Zürcherisch sagt. Let's face it, my love. Ringsherum, shit. Comprime ne polluantur corpora. Selten ließ er sich komprimieren. Ora et labora, ohne Arbeit kommt er nicht. Seid nur nicht so faul und so verweicht. Genießen ist bei Gott nicht leicht. Schnell wird er größer, der Feind, besiegte uns im Nu. Betten, Gieren, Ächzen, Schaukeln, Pollen kannten wir von der Biologie. Polluieren, französisch polluer, in allen Benediktinerklöstern. Spritzen sechstes Gebot, die Säfte sprengbrunnartig auf, steigt der Strahl und fallend fleckt er die Schenkel, bewacht von den Schlafsaalmeistern, ermuntert vom lateinischen Spruch, siehe oben, Corpus, Corporis, Plural, Corpora. So viel konnten wir schon in den unteren Klassen, obgleich der Akkusativ Neutrum immer Schwierigkeiten bot, in allen Internaten nächtens, gregorianisch, Wichser, Meisterschaften, ewig unvergesslich. Und Käme einer von den Zöglingen dieser klassischen Institute und sagte heute, er hätte seinen Stil nicht gestreichelt, damals den Feind nicht gebläht, ich zum Beispiel wiederkehr, der fernhin spritzende Hürlimann, Fleiner, Schlapp, Schugetti, Gondraus, so dürfte man füglich sagen, er habe sich gelogen in den eigenen Sack. Was haben Sie selber denn für ein Verhältnis zur Liebe? Ich erinnere mich an einen Aufsatz von Ihnen, an einen Aufsatz über eine Klassenzusammenkunft, wo Sie schreiben, man habe damals zu Ihnen und einem Kollegen gesagt: „Aha, freier Journalist, freie Liebe.“ Ja, das haben die gesagt, weil die waren alle verheiratet und sehr solid verheiratet. Die meisten übrigens auch mit Frauen, die eine sogenannte Mitgift und vielleicht auch andere Gifte in die Ehe eingebracht haben. Und ich war dort mit meiner Freundin, mit der ich weder verlobt noch verheiratet, sondern nur verbandelt oder verbunden war. Und das hat dann einiges zu reden gegeben, hin und her. Sind Sie denn eine treue Seele oder plädieren Sie für die freie Liebe? Also ich kann sehr treu sein und sehr treu bleiben, aber nur solange eben die Liebe hält. Und ich glaube nicht daran, dass man eine tote Liebe wieder auferwecken kann. Ist das nicht eine große Illusion überhaupt denn, Liebe? In unserem Leben und Dasein? Ich meine, Doch, das ist sicher ja, wie soll man das nennen? Es ist mehr als ein Gefühl, es ist eine Erschütterung, die überhaupt nicht in die heutigen Produktionsverhältnisse hineinpasst. Also wenn jemand um 8 Uhr ins Büro geht oder um 7:30 und um 6 Uhr nach Hause kommt und sich dort mit Ellenbogen und Füßen und Krallen und Zähnen wehren muss, dass seine Karriere auch richtig funktioniert. Und dann soll er am Abend heimkommen und wann fängt dann die Liebe an? Um 9 Uhr, um 10 Uhr nach dem Nachtessen, vor dem Nachtessen? Oder fängt sie vielleicht schon im Büro an, an der falschen Stelle? Das ist natürlich einmal. Der Alte ist vom Leben enttäuscht, so steht es bei Johannes Spyri, und da kommt das junge Blut quicklebendig auf ihn zu, da wird er doch wohl einmal streicheln dürfen, oder? Dass der Alte abartig, also zum Beispiel ein Exhibitionist gewesen sei, wollen wir nicht annehmen, aber immerhin, die Situation ist verfänglich. Außerdem, was einsame Sennen mit ihren Tieren treiben, ist manchmal auch im Tal bekannt geworden. Da kann man sich wirklich fragen, wie wenig Johanna Spyri beim Erschaffen ihrer Geschöpfe und beim Schildern der Situationen sich gedacht hatte, wie wenig die viktorianisch empfindende Frau fantasieren durfte, oder doch, und wie viel sie ausklammerte. Und der Geissenpeter, der überall, Zitat, pfeifen und rufen musste und seine Rute schwingen, war denn der ein Unschuldsengel? Keines zu jung, um Doktor zu spielen, und auf der Alp ist man unbeobachtet und vor Lehrern sicher und vor Strafen. Ode an die Schweizerische Bankgesellschaft. Untertitel, wo sie auch im Einsatz sind, die Bankgesellschaft ist immer in ihrer Nähe. Welche Macht geneigter, gebeugter Leser befreit uns heut von der eingeborenen, inhalierten, eingefleischten Unterdrückung? Können wir nur selber tun. Los, die Internationale gebrüllt. Wer's glaubt, dass wir das selber tun, bezahlt der Kreditanstalt einen Zins. Wir rachitischen Dünnblütler, wir schmucken Küngel, Zaghäftlinge, Sirupfröschli, Sängerknaben, wir selbst sind allzu schwach, wir keimfreien Kummerbuben, Feuilletonfreaks, wir etc., wir und so weiter, wir sind im eigenen Land, von dem uns keine Parzelle gehört, gehören wird, wir sind im eigenen Land schon längst nicht mehr daheim. Besetzt, umschlungen, umarmt, bewohnt von Spulwürmen, Bürowürmen, Patrons, Banktrichinen, von Hohlwürmen, Betonschlangen, Zinseszinsen, Wickelbanden, umarmt, bewohnt, umgarnt, halb erstickt und fast zerquetscht von selbstgebrauter Unterwürfigkeit, die aus unseren Plastikgurgeln trieft, eitrig. Besetzt von der eigenen Army, TV, PR, IBM, EDV, Psychagogen, Schafhirten, Lämmergeiern, Beschulern, die Hirne hinterfützig besetzt, zersetzt vom Wunsch nach Wunschlosigkeit, vom entsetzlichen Aussatz der Geduld. Bundesgenossen, Genossen von auswärts, kurzes militärisches Lachen, brüderliche Hilfe gefällig, ein Panzertänzchen Marschall Gretschko am Mietengeh, Afghanistan am Finsteraarhorn oder deutsche demokratische Stiefeli brüderlich zum Sechseläutenmarsch. Fraternel, Fraternité hieß das früher. Was ist aus den Wörtern geworden? Brüderlich darf man fast nicht mehr sagen, verflucht. Begeistert sei sie empfangen worden, die Armee der Republik, im Jahre 6 der Republik, neue Zeitrechnung. In den Lesebüchern steht 1798, Untergang der alten Eidgenossenschaft im Monat Ventôse. Messidor war noch weit, die Ernte nicht eingebracht. Freiheit bald zur Schur. In Russland fließt der Fluss Amur, in Russland strömt der stille Don, die Concorde fliegt mit vielen Frohn von Feuerland nach Archangelsk. Mein Turteltäubchen, gurrende Rebellin, meine Taube, hörst du das Öl aus unserer Erde fauchen, siehst du die Enten in dem Röhricht tauchen, mein Herz, mein Augenlicht, mein Täubchen, mon amour. Susanne meae laudes, also Lobpreisungen meiner Susanne. Es könnte aber auch heißen, meine Lobpreisungen der Suzanne. Ja. Zu einer Ballettmusik von Strawinski. Heizen, heizt eure Körper, pfeffert unseren Geist, wackelt mit den Becken wie die Dackel, drehen wie die Sonnenblum, Sous-sol, Kellerblum, Weidenpflanz, Veitstanz, Rossschwanz, Setzkopf, Wendehals, Hals, Cheer. Renk deinen Körper aus, Vizekönigin der Reptilien. Und dieser Koch der scharfen Töne, darf er oder nicht, Perkussionist, deine Schenkel in den Senkel stellen, angesichts der vielen Faux Culs. Säusle, surre, Suzanne säume nicht, savouröser Heugümper. Elfenbeinernes Türmchen, davidischer Stern, goldenes Haus, Saus. Sehr geehrte Panthertatze, hochkotierter Kautschukkörper, vielgerühmte Schlingelliane, federnder Gazellenschenkel, Madame, erhöre uns, Säusle, surre, hüpfe, wende, drehe, jucke, spute, springe, spreiz dich, psorgs eus. Zurück. Im Alter, zurück aus dem Altersturnen, seh ich dich richtig, ein Buch in deinen immer noch zarten, fleckigen Händen, geschmackvoll beleuchtet in euren teuren vier Wänden, seh ich deinen Blick auf meine Zeilen fallen und gichtig, nimmst du ein altes Gedicht hervor, etwas zittrig, nicht dieses, nein, eins aus der Leidenschaftszeit, entfernst die Linsen, stellst den Thermostat auf Vergangenheit, blätterst zurück im Leben, spürst die Erschütterung und denkst dir, du hast dann vielleicht einen grauen Zopf. Er hat mich besungen, der lockere Vogel, mein Wiedehopf, ein Schattenbewohner schon damals und jetzt ein Totenkopf. Ich werde dann nichts mehr denken. Sie hat mich verpasst, denk ich jetzt, sie hat mich verschmäht und erfasst mich ein Elend darob, ich bin schon verblasst. Es ist noch nicht lange her, da wurden vom Zürcher Publikum die Heidi-Filme begeistert und in aller Unschuld beklatscht. Ein knorriger Alpöhi mit dem glustigen, anmächerligen Meitli allein in der Hütte. Und was hat man sich dabei gedacht? So ein zutraulich Kind, so ein alleinstehender Mann, es webt die Sympathie ihre unsichtbaren Fäden zwischen den beiden, und ein bisschen wird man sich wohl noch streicheln dürfen, und das Kind sitzt am Abend doch sicher ein wenig auf den Knien des Alten, bald zur Jour. In Russland fließt der Fluss Amur, in Russland strömt der stille Don, die Concorde fliegt mit vielen Frohn von Feuerland nach Archangelsk, mein Turteltäubchen, gurrende Rebellin, meine Taube, hörst du das Öl aus unserer Erde fauchen, siehst du die Enten in dem Röhricht tauchen, mein Herz, mein Augenlicht, mein Täubchen, mon amour. Susanne meae laudes, also Lobpreisungen meiner Susanne. Es könnte aber auch heißen, meine Lobpreisungen der Suzanne. Ja. Zu einer Ballettmusik von Strawinski. Heizen, heizt eure Körper, pfeffert unseren Geist, wackelt mit den Becken wie die Dackel, drehen wie die Sonnenblum, Sous-sol, Kellerblum, Weidenpflanz, Veitstanz, Rossschwanz, Setzkopf, Wendehals, Hals, Cheer. Renk deinen Körper aus, Vizekönigin der Reptilien. Und dieser Koch der scharfen Töne, darf er oder nicht, Perkussionist, deine Schenkel in den Senkel stellen, angesichts der vielen Faux Culs. Säusle, surre, Suzanne säume nicht, savouröser Heugümper. Elfenbeinernes Türmchen, davidischer Stern, goldenes Haus, Saus. Sehr geehrte Panthertatze, hochkotierter Kautschukkörper, vielgerühmte Schlingelliane, federnder Gazellenschenkel, Madame, erhöre uns, Säusle, surre, hüpfe, wende, drehe, jucke, spute, springe, spreiz dich, psorgs eus. Zurück. Im Alter zurück aus dem Altersturnen sehe ich dich richtig, ein Buch in deinen immer noch zarten, fleckigen Händen, geschmackvoll beleuchtet in euren teuren vier Wänden, sehe ich deinen Blick auf meine Zeilen fallen und gichtig nimmst du ein altes Gedicht hervor, etwas zittrig, nicht dieses, nein, eins aus der Leidenschaftszeit, entfernst die Linsen, stellst den Thermostat auf Vergangenheit, blätterst zurück im Leben, spürst die Erschütterung und denkst dir, du hast dann vielleicht einen grauen Zopf. Er hat mich besungen, der lockere Vogel, mein Wiedehopf, ein Schattenbewohner schon damals und jetzt ein Totenkopf. Ich werde dann nichts mehr denken. Sie hat mich verpasst, denk ich jetzt, sie hat mich verschmäht und erfasst mich ein Elend darob. Ich bin schon verblasst. Es ist noch nicht lange her, da wurden vom Zürcher Publikum die Heidi-Filme begeistert und in aller Unschuld beklatscht. Ein knorriger Alpöhi mit dem glustigen, anmächerligen Meitli allein in der Hütte. Und was hat man sich dabei gedacht? So ein zutraulich Kind, so ein alleinstehender Mann, es webt die Sympathie ihre unsichtbaren Fäden zwischen den beiden, und ein bisschen wird man sich wohl noch streicheln dürfen, und das Kind sitzt am Abend doch sicher ein wenig auf den Knien des Alten.